Morina zum kostbaren Blut, vierter Tag. Zu Ehren der Wunde der rechten Hand. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Zu Ehren der Wunde der linken Hand. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Zu Ehren der Wunde des rechten Fußes. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Zu Ehren der Wunde des linken Fußes. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Zur Ehre in der Wunde der rechten Seite. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Kostbares Blut meines Erlösers, ich grüße dich, ehre dich und bete dich an. Zugleich bitte ich alle Engel und Heiligen, dich mit mir zu grüßen und anzubeten. Kostbares Blut, auf dich setze ich das ganze Vertrauen für mein Heil, denn dein Wert ist unendlich und deine Kraft unschätzbar. Heiliges Blut, reinige meine Seele von allen Makeln und schmücke sie mit deiner Schönheit. Kostbares Blut, ich opfere dich durch die Hände der reinsten Jungfrau Maria, der allerheiligsten Dreifaltigkeit auf und rufe. Lob, Preis, Dank, Ehre und Anbetung sei dem Dreieinigen Gott durch das kostbare Blut, Jesu Christi. Amen. Im Namen dieses kostbaren Blutes komme ich zu dir, oh Jesus, dich zu bitten, dich anzuflehen in meinem Anliegen. Wenn du auch meine Bitten zurückzuweisen scheinst, werde ich mein Flehen nicht einstellen, bis du mich erhört hast. Zu viel Gnade, zu viel Barmherzigkeit ist mir schon von deinen heiligen Wunden zugeflossen, als dass ich nicht bis zum Ende auf die Wirksamkeit deines göttlichen Blutes fest vertrauen würde. Deshalb bitte und beschwöre ich dich, oh Jesus, durch die siebenmalige Vergießung deines kostbaren Blutes, durch jeden Tropfen jenes hochheiligen Kaufpreises meine Erlösung und durch die Tränen deiner unbefleckten Mutter, mein Gebet zu erhören. Litanei vom kostbaren Blut Jesu Christi Herr, erbarme dich, oh Jesus, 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 erbarme vom Himmel, erbarme dich unser, Gott Sohn, Erlöser der Welt, erbarme dich unser, Gott Heiliger Geist, erbarme dich unser, heiligste Dreifaltigkeit, ein einiger Gott, erbarme dich unser, Blut Christi, rette uns, Blut Christi des Eingeborenen des ewigen Vaters, rette uns, Blut Christi des menschgewordenen Wortes, rette uns, Blut Christi des neuen und ewigen Bundes, rette uns, Blut Christi in der Todesangst zur Erde geronnen, rette uns, Blut Christi bei der Geißelung vergossen, rette uns, Blut Christi bei der Dornenkrönung verströmt, rette uns, Blut Christi am Kreuze ausgegossen, rette uns, Blut Christi Kaufpreis unseres Heiles, rette uns, Blut Christi einzige Vergebung der Sünden, rette uns, Blut Christi im Altarsakrament Trank und Reinigung der Seelen, rette uns, Blut Christi Strom der Barmherzigkeit, rette uns, Blut Christi Besieger aller bösen Geister, rette uns, Blut Christi Starkmut der Märtyrer, rette uns, Blut Christi Kraft der Bekenner, rette uns, Blut Christi Lebensquell der Jungfrauen, rette uns, Blut Christi Stütze der Gefährdeten, rette uns, Blut Christi Linderung der Leidenden, rette uns, Blut Christi Trost der Weinenden, rette uns, Blut Christi Hoffnung der Büsenden, rette uns, Blut Christi Zuflucht der Sterbenden, rette uns, Blut Christi Friede und Wonne aller Heiligen, rette uns, Blut Christi Unterfand des ewigen Lebens, rette uns, Blut Christi Erlösung aus den Tiefen des Reinigungsortes, rette uns, Blut Christi aller Herrlichkeit und Ehre überauswürdig, rette uns, Blut Christi Lamm Gottes, du nimmst hinweg die Sünden der Welt, erhöhre uns, Blut Christi Lamm Gottes, du nimmst hinweg die Sünden der Welt, erbarme dich unser, Lasset uns beten, allmächtiger ewiger Gott, du hast deinen eingeborenen Sohn zum Erlöser der Welt eingesetzt und wolltest durch sein Blut dich versöhnen lassen So lasse uns dann, wir bitten dich, den Lösepreis unseres Heiles verehren und durch seine Kraft vor den Übeln dieses Lebens auf Erden beschirmt werden, sodass wir uns im Himmel ewig seiner Frucht erfreuen dürfen Durch Christus, unseren Herrn, Amen Gott merk auf meine Hilfe Herr, eile mir zu helfen Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist Wie es war im Anfang, so auch jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit, Amen O Haupt voll Blut und Wunden, Blut floss, als die spitzen Dornen dem Haupt Jesu zur peinvollen Krone wurden, die der wahre und ewige König, dessen Reich nicht von dieser Welt ist, in seiner Demut getragen hat Denken wir dabei vor allem an unseren Stolz, der uns immer wieder daran hindert, Christus nachzufolgen Und versuchen wir, als Arme im Geiste und mit reinem Herzen, unser Ziel zu erreichen Den Hochmütigen widersteht Gott, den Demütigen aber schenkt er seine Gnade Vater unser, der du bist im Himmel, geheiligt werde dein Name Zu uns komme dein Reich, dein Wille geschehe, wie im Himmel, so auf Erde Unser tägliches Brot gib uns heute und vergib uns unsere Schuld Wie auch wir vergeben unseren Schuldigen Und führe uns nicht in Versuchung, sondern erlöse uns von dem Übel, Amen Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist Wie es war im Anfang, so auch jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit, Amen Vater unser, der du bist im Himmel, geheiligt werde dein Name Zu uns komme dein Reich, dein Wille geschehe, wie im Himmel, so auf Erden Unser tägliches Brot gib uns heute und vergib uns unsere Schuld Wie auch wir vergeben unseren Schuldigen Und führe uns nicht in Versuchung, sondern erlöse uns von dem Übel, Amen Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist Wie es war im Anfang, so auch jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit, Amen Vater unser, der du bist im Himmel, geheiligt werde dein Name Zu uns komme dein Reich, dein Wille geschehe, wie im Himmel, so auf Erden Unser tägliches Brot gib uns heute und vergib uns unsere Schuld Wie auch wir vergeben unseren Schuldigen Und führe uns nicht in Versuchung, sondern erlöse uns von dem Übel, Amen Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist Wie es war im Anfang, so auch jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit, Amen Vater unser, der du bist im Himmel, geheiligt werde dein Name Zu uns komme dein Reich, dein Wille geschehe, wie im Himmel, so auf Erden Unser tägliches Brot gib uns heute und vergib uns unsere Schuld Wie auch wir vergeben unseren Schuldigen Und führe uns nicht in Versuchung, sondern erlöse uns von dem Übel, Amen Vater unser, der du bist im Himmel, geheiligt werde deinem Heiligen Geist Wie es war im Anfang, so auch jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit, Amen Vater unser, der du bist im Himmel, geheiligt werde dein Name Zu uns komme dein Reich, dein Wille geschehe, wie im Himmel, so auf Erden Unser tägliches Brot gib uns heute und vergib uns unsere Schuld Wie auch wir vergeben unseren Schuldigen Und führe uns nicht in Versuchung, sondern erlöse uns von dem Übel, Amen Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist Wie es war im Anfang, so auch jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit, Amen Wir bitten dich, Herr, komme deinen Dienern zur Hilfe Die du mit deinem kostbaren Blut erlöst hast Weih an das kostbare Blut Jesu Christi Dank sei dir, Herr Jesus Christus Denn du bist Mensch geworden, um die Liebe des ewigen Vaters auf die Erde zu tragen Dank sei dir, du Sohn Gottes Denn du hast unser Fleisch und Blut angenommen Um unser Bruder zu sein und unsere Freundschaft zu gewinnen Dank sei dir, du Guter Hürde Denn du hast dein Leben für deine Herde gegeben Und mit deinem Blut all jene reinzuwaschen und zu heiligen Die dein Wort annehmen und am Opfer der Versöhnung teilhaben Dich, Herr, loben und preisen wir Mit allen Engeln und Heiligen Denn du hast durch dein kostbares Blut Die Schuld der Menschheit gedürgt Dich rühmen und ehren wir Denn weil du dein Leben gegeben hast Haben wir neue Hoffnung Weil du für uns gestorben bist Ist der Tod für uns das Tod zur Auferstehung Weil du uns Barmherzigkeit erwiesen hast Können auch wir in der Einheit mit dir Zu einer Quelle des Erbarmens und der Versöhnung werden Gelobt sei Jesus Christus In Ewigkeit, Amen Maria mit dem Kindelieb Uns allen deinen Segen gib und wie Amazing Durch die Einheitsifazie gode werden wir 1983 ausparnen